Warum waren sowjetische Flugzeuge schlechter als deutsche? Die Sowjetunion hatte während des Zweiten Weltkriegs einen großen Nachteil. Sie war erst vor kurzem eine Industriemacht geworden. Das zeigte sich besonders bei den Flugzeugen. Ein Mangel an Aluminium führte dazu, dass sowjetische Jagdflugzeuge oft aus Holz gefertigt wurden. In Deutschland hingegen war Aluminium so reichlich vorhanden, dass es sogar für den Bau von gewöhnlichen Häusern genutzt wurde. Hinzu kommt: In deutschen Fabriken arbeiteten bereits Generationen von Facharbeitern sowie zahlreiche Techniker und Ingenieure. In der Sowjetunion standen dagegen oft ehemalige Bauern an den Maschinen. Das erklärt, warum die sowjetischen Flugzeuge technisch oft nicht mit den deutschen mithalten konnten.